Was het sie echt vor? Fragt Cindy laut. Und schon hat d'Hexe gesehen und fuchtelt drohend mit dem Besen. Ui, die Alba hat mich entdeckt! Ängstlich rennt Cindy zu der Lilifee und der Clara zurück. Dann müssen wir vorwärts machen, ruft Lilifee und nimmt schnell das Bambi in ihren Arm. Clara und Cindy, los, klettert auf meinen Rücken, wir fliegen heim. Nach kurzer Zeit landet die Prinzessin Lilifee im Zaubergarten. Vorsichtig legt sie das kleine Reh auf eine Decke. Die Ankunft vom Bambi hat sich schnell umgeschwätzt. Quack? Wie heissest du? Fragt der Carlos der Frosch neugierig. Rike, sagt das Reh. Der Carlos und seine Freunde staunen über der Rike ihre roten Flecken. Die sind schön, aber auch gefährlich, erzählt das Rehkitz. Warum denn das? Fragt Tier neugierig. Weil ich immer sofort im Gras entdeckt werde. Aber meine Mami tröstet mich immer. Sie sagt, ich sei etwas ganz Besonderes. Und wo ist deine Mami? Fragt Lilifee vorsichtig. Das weiß ich eben auch nicht, sagt Rike. Die böse Hex hat mich ja in den Feenwald entführt.